Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments und herzlich willkommen in meiner kreativen Welt und noch zu einem weiteren Muttertags- oder Valentinstags-Video, wo immer ihr diese Karte für nutzt. Im letzten Video, ich zeige euch hier nochmal das Thumbnail dazu, habe ich eine Karte gemacht, bei dem ich Herzchen ausgeschnitten habe. Die sahen dann so aus, ne? Entschuldigt bitte, nur ein Fingernagel ich wollte den Lack ausprobieren. Herzchen hatte ich ausgeschnitten und für jeden, der das nicht so hinbekommt, habe ich ein tolles Stanzenset entdeckt. Kleine Herzchen verlinke ich euch unten in der Videobeschreibung. 3 verschiedene Größen und das erspart euch das Ausschneiden mit der Hand und ihr habt auch wunderschöne Herzchen. So viel nochmal dazu. Ja, ich habe mir etwas Neues gegönnt und zwar diese Fineliner. Two Hands wasserfeste Fineliner sind unten in der Videobeschreibung verlinkt und mit denen habe ich hier dieses Kärtchen gemacht und ja, da möchte ich euch einmal zeigen, wie ich das gefertigt habe und ja, wir legen mal einfach los, ne? Ich habe mir hier dieses habe ich gemacht auf dem neuen Watercolor Joy Papier. Da kriegt man ganz toll Verläufe hin. Super. Hier habe ich mir jetzt noch mal mein Aquapad Papier aufgeklebt, weil ich ja möchte, dass ich das noch mal ein bisschen verarbeite. Und habe jetzt hier die Stifte. Lege mir die hier mal so zur Seite. Oder vielleicht besser so, hier hin. Und zeige euch jetzt mal, wie einfach es ist, so eine schöne Karte zu machen und gleichzeitig die Stifte auszuprobieren. Und ja, ich nutze hier Wasserfarben, alles gemischt, was ich so habe, von Paul Rubens und von Victoria, von VH Aquarell. Aber am Ende kommen nochmal hier die Glitzerfarben drauf in die Herzen von Victoria, Metallic und Chamäleonfarben. Schaut gerne auch da unten in die Videobeschreibung, da findet ihr den Link zu ihrem Shop. Und ja, es sieht doch ganz süß aus und es ist wirklich einfach zu machen. Und ich zeige euch jetzt mal, wie. So, hier haben wir verschiedene Stärken drin. Einmal so einen Pinselstift, sehr schön. Dann haben wir hier zweimal welche, die haben eine flache und breite Mine. Da kann man es sehen. Dann haben wir nochmal einen normalen dicken 10 mm Fineliner, das ist dieser hier, also eher ein dickerer Stift. Und dann geht das los, ups, von den Größen 08 runter bis 005. Also 08, 06, 05, 04, 03, 02, 01 und 005. Ihr habt eine ganz tolle Auswahl. Genau. Und ja, damit lege ich doch hier jetzt einfach mal los. Und was habe ich einfach gemacht? Ich habe hier Linien gezogen und in der Linie gleich ein Herz mitgebildet. Wer das nicht hinbekommt, malt das vielleicht mit Bleistift erstmal vor. Ja, ich mache das jetzt so freihand und schaue doch mal und fange einfach mal unten an mit einem 0,5er und ziehe hier so eine leicht geschwungene Linie und gehe dann hoch und mache mir ein Herz und lasse die Linie weiterlaufen. Gehe hoch, verschiedene Größen könnt ihr machen und mache mir hier ein Herz und lasse die Linie so laufen. Gar nicht schwierig. So, dann nehme ich mal einmal ein bisschen kleiner, 0,2er. Jetzt lasse ich die Linie so ein bisschen hier im Hintergrund laufen. Also sprich, ich gehe hier hinter das Herz, komme dann wieder hoch mit meinem Herz und lasse die Linie hier einfach so weiterlaufen. So, jetzt wird es mal Zeit für eine dicke Linie. Da nehme ich hier den 10er, den ganz dicken, um ein größeres Herz zu machen. Und wahrscheinlich ist ein heiß gepresstes Papier besser dafür geeignet, um die Mine zu schonen. Aber hier geht es jetzt noch. So, dann nehmen wir wieder eine Nummer dünner. Ich nehme hier jetzt mal die 0,1er Stärke. Nur ein kleines, zartes Herzchen. Dann nehme ich hier mal den Pinselstift. Mal
gucken. Oh, der ist auch schön. Unterschiedliche. Der ist jetzt sehr dick da oben, ne? Ich finde das immer eigentlich schöner, wenn das dicke Ding eigentlich so mehr in der Mitte von dem Bild ist. Vielleicht mache ich diese hier nochmal neu, um so einen Gegenpol zu setzen. Ja. Ja, gefällt mir besser, ne? Ihr wisst, was ich meine, ne? Das Gewicht des Bildes. So, und da oben können wir nochmal was Dünneres machen. Ich hatte 0,4, 0,1 und 2. Ach, wir machen die 0,8er mal. Das ist auch immer eine schöne Größe, mit der arbeite ich ganz gern. Und dann gucken wir nochmal hier. So. Und dann haben wir hier verteilt, wunderbar, unser Bildchen mit den Herzen. Ihr habt einen Eindruck davon bekommen. Und nun könnt ihr das gestalten, wie ihr wollt. Ihr könnt das einfarbig machen, so eine Linie. Ich habe hier so ein bisschen die Farben verlaufen lassen. Und ja, die lila Töne, Pinktöne. Ich schaue jetzt mal, was mir hier noch so gefällt. So, das gute Stück ist jetzt soweit erstmal getrocknet. Ja, und jetzt mache ich die Herzen noch mit ein paar Glitzer- und Glimmerfarben. Und da habe ich hier meine Farben von Victoria, von VH Aquarell, Chamäleonfarben,
Das ist die untere Reihe hier. Das sind Farben, die verändern ihr Aussehen, je nachdem, wie man sie ins Licht hält. Und das andere sind Metallic-Farben. Und die werde ich jetzt mir hier mal erstmal schön nass machen. Und dann mache ich hier verschiedene Felder davon mit diesen Farben. So, einen Pinsel ein bisschen kleiner nehmen. Pinsel nehme ich übrigens wieder meine Fumui-Pinsel. Auch die sind unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und ich glaube, hier werde ich jetzt, die Karte ist ein bisschen dunkler geworden als diese hier. Und ich glaube, ich werde jetzt hier mal eher diese hellen Töne hier nehmen, diese hellen Glitzerfarben und die da hineinsetzen. So, und zwar hier, ich mache das immer, ich gucke mal, hier unten ist gelb, dann werde ich dieses Herz auch in so einem Orange hell, mache ich das jetzt hier mal. Das ist eine Metallic-Farbe. Und die könnt ihr entweder ganz zart machen oder wenn ihr sie wirklich richtig dick macht, dann deckt die richtig fett und leuchtet ohne Ende. Ich werde gleich die schwarzen Linien... Oh nee! Oh, war das noch nicht ganz trocken da? Shit! Gleich die schwarzen Linien noch mal ein bisschen nachziehen. So, das passt doch wunderbar. Das sieht aus, als ob das hier unten da rauskommt mit dem Farbton, ne? Und ja, dann gucken wir noch mal. Dann nehme ich hier mal die Kirschblüte, heißt hier die nächste Farbe. So, ihr Lieben, es ist trocken. Ich habe nochmal die Linien nochmal nachgezogen. Ihr seht, wie schön das schimmert hier. Richtig toll. Und im Gegensatz zu dieser Karte will ich hier jetzt noch ein bisschen mit Acrylstiften drauf arbeiten. Und ich muss mal gucken, was ich hier noch so habe. Verschiedene Farben. Irgendwo ein Zierblatt, jawohl. Wenn ihr mit Acrylstiften arbeitet, druckt nicht auf eurem Bild, sondern, ne, ihr seht das hier, habe ich jetzt kurz mal gedruckt und dann läuft euch gleich so ein Klecks raus und ne, macht das nicht auf eurem Bild, da versaut ihr euch euer Bild nur. Und ja, und ich mache jetzt hier einfach nochmal so ein paar Zierpünktchen. Hier und da, das finde ich eigentlich ganz schön. Große, kleine, macht es interessanter. Gucken, was haben wir noch für eine Farbe? Das ist Pink. Das ist ja sehr schrill. Na, auch hier jetzt, ich habe gerade einmal gedrückt. Und da kommt schon hier das macht es noch mal so ein bisschen spannender, das Ganze, ne? So, im Übrigen müsst ihr nicht immer die teuren kaufen. Auch so günstige Acrylstifte funktionieren ganz gut. Okay, ich glaube, mit Acryl möchte ich nicht mehr machen. Ich werde jetzt noch mal meine Buntstifte schnappen. Und zwar die Derwent hier, die Coloursoft. Und kann man nämlich sehr schön einfach noch mal hier ein paar Flächen
das Gelb. So. So, ihr Lieben, da sind meine Werke. Das hatte ich ja schon davor gemacht. Das ist das von heute. Ich finde das mit den kleinen Flächen auch noch mal ganz nett. Das macht es noch mal so ein bisschen interessanter. Ja. Und ja, die Stifte sind schön, wunderbar. Wobei ich tatsächlich, wenn ich das jetzt so auf diesem Papier, ich würde sie eher auf heißgepresstem Papier benutzen. Das schont auf jeden Fall die Minen. Ne? Von daher, ups, was habe ich mir denn hier reingekleckert? So, Farbe wegmachen. Ne? Ja, ich habe den Preis jetzt nicht mehr im Kopf. Guckt unten in die Videobeschreibung. Die sind nicht sehr teuer. Also tatsächlich für diese Menge an Stiften ist das ein guter Preis. Und ja, dann hoffe ich, ihr habt eine kleine Anregung mal wieder gehabt. Ich werde die jetzt noch auf Kartenrohlinge kleben und euch davon dann hinten jetzt gleich noch die Bilder dran packen. Und dann wünsche ich euch ein schönes Kreativsein, einen schönen Muttertag dann, falls ihr selber Mütter seid oder ihr habt noch liebe Mütter, dann wisst ihr jetzt, wie ihr eine schöne Karte für sie gestalten könnt. Macht's gut. Ich danke euch. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir gerne einen Daumen da, abonniert meinen Kanal und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Tschüss, eure Melanie.